Wir hatten auch schöne Zeiten. Ich meine, wir hatten... Also ich fand's... Es war vielleicht normaler als das jetzt, aber... Ich hatte immer das Gefühl, dass du... Vielleicht tust du ja auch nur so. Ich meine, du kennst dich ja aus. Wirklich aus. Ich erinnere mich, als wär's gestern gewesen, dass... Ach, und weil wir beide gemeinsam. Soll ich jetzt? Guck mal her.